Vor dem Hintergrund der Machtübernahme der islamistischen Taliban in Afghanistan baut China seinem Nachbarland Tadschikistan eine neue Basis für Sondereinsatzkräfte. Die chinesische Regierung werde einen Stützpunkt für eine Spezialeinheit zum Kampf gegen organisierte Verbrechen des tadschikischen Innenministeriums errichten. Peking werde auch für die technische Ausstattung der Basis sorgen. Sie soll in einem Gebiet entstehen, das sowohl an China wie an Afghanistan grenzt. Die US-Regierung will den Iran davon abhalten, Kampfdrohnen an Rebellengruppen weltweit zu liefern. Sie setzt 2 Firmen und 2 Generäle auf die schwarze Liste. Die Taliban haben Diplomaten in die Botschaften Afghanistans in Pakistan entsendet. Weil Pakistan die Taliban offiziell nicht anerkennt, wird der neue Botschafter Shekib nicht offizieller Botschafter, aber er wird die gleichen Aufgaben erfüllen. In Dongguan in der Region Guangdong wurde der Virus H5H6, eine Art der Vogelgrippe, entdeckt. Der Virus soll sich rasant ausbreiten und die Hälfte der Infizierten töten. Die Beziehungen Russlands zu der NATO werden jetzt auf Eis gelegt. Das NATO-Büro in Russland wurde geschlossen und die Angestellten haben das Land bereits verlassen. Ein Militärgericht in Myanmar hat am Freitag einen der engsten Vertrauten der entmachteten de facto Regierungschefin Suu Kyi zu 20 Jahren Haft verurteilt. Der führende Vertreter von Suu Kyis Nationaler Liga für Demokratie, Win Hyetain, sei von dem Sondertribunal des Hochverrats schuldig gesprochen worden. Auf dem Planeten Jupiter toben gigantische Wirbelstürme. Sein großer roter Fleck ist sogar der größte des gesamten Sonnensystems. Die Raumsonde Juno hat nun einen Blick in die Tiefe des Ungetüms gewagt. Dabei zeigt sich, dass dieser ganz anders funktionieren muss als Hurricanes auf der Erde.